Was ist obstruktive und zentrale Schlafapnoe? Obstruktive Schlafapnoe ist ein Zustand, bei dem sich der Rachen während des Schlafes verschließt. Dies führt zu Schnarchen und Atemaussetzern aufgrund des Sauerstoffmangels. Zentrale Schlafapnoe hingegen ist ein Zustand, bei dem das Gehirn keine Signale zum Atmen sendet, was zu einer Unterbrechung der Atmung führt. Es gibt verschiedene Arten von zentraler Schlafapnoe. Eine davon ist das obstruktive Schlafapnoe, zentrales Schlafapnoe-Syndrom, USA-CSA. Es tritt häufiger bei übergewichtigen Menschen und Menschen mit Bluthochdruck oder Diabetes auf. Symptome von USA-CSA sind Schlaflosigkeit, Tagesmüdigkeit, Kopfschmerzen, Schwindel, Depression, Reizbarkeit und Gedächtnisverlust. Welche verschiedenen Behandlungsmöglichkeiten gibt es? Einige Behandlungen für diesen Zustand sind kontinuierlicher positiver Atemwegsdruck, CPAP. Behandlungsarten für OSA und CSA. Viele Patienten, die an OSA oder CSA leiden, wissen aufgrund des fehlenden Selbstbewusstseins nicht über ihre Erkrankung Bescheid. Sie fühlen sich oft müde, depressiv und haben einen Mangel an Energie. OSA führt zu einer Abnahme des Sauerstoffgehalts im Körper, die zu Herzinfarkten, Schlaganfällen und anderen ernsthaften Gesundheitsproblemen führen kann. Behandlungen für OSA umfassen CPAP-Therapie, orale Apparaturen, Gewichtsverlusttherapien und Operationen. Diese Behandlungen können zur Verbesserung der Atmung beitragen, können jedoch für Patienten mit schweren Fällen von OSA, die keine CPAP-Therapie anwenden können oder ein hohes Risiko für Komplikationen durch eine Operation haben, schwierig sein. Zu den CSA-Behandlungen gehören Änderungen des Lebensstils wie Gewichtsverlustprogramme und erhöhter Schlaf. Je nach Schweregrad des Falles gibt es unterschiedliche Behandlungsarten für OSA und CSA. In leichten Fällen können Gewichtsverlust und Verhaltensänderungen ausreichend sein. Wie man OSA oder CSA zu Hause mit Hilfe von KI-unterstützten Geräten behandelt. OSA oder CSA können mit KI-unterstützten Geräten behandelt werden. Die Funktion des Geräts besteht darin, die Apnoe-Ereignisse zu unterdrücken, indem ein milder Luftstrom erzeugt wird, der Luft in die Nase des Benutzers bläst. Dieses Gerät ist am nützlichsten für Personen, die nicht die ganze Nacht eine CPAP-Maske tragen möchten. Es hilft ihnen auch, eine Operation zu vermeiden, indem es anormales Gewebewachstum im Rachen verhindert, das durch CPAP-Masken verursacht wird. Das Gerät besteht aus 2 Teilen, einem Mundstück und einer externen Steuereinheit. Das Mundstück misst, wie viele Atemzüge pro Minute oder Stunde Sie machen, und sendet diese Informationen an die externe Steuereinheit. Der Controller entscheidet dann, ob er die Luftstromeinheit aktivieren muss. Wenn dies der Fall ist, sendet er ein Signal zurück an das Mundstück. So stoppen Sie das Schnarchen auf natürliche Weise mit 5 leistungsstarken Techniken, die Sie in Ihrem eigenen Zuhause anwenden können. Schnarchen wird durch eine Obstruktion in den Atemwegen verursacht, die durch das Zurückfallen der Zunge oder durch eine Verengung der Atemwege verursacht werden kann. Es gibt viele Ursachen für das Schnarchen. Zu den häufigsten Ursachen gehören: Abnehmen, Alkoholkonsum senken, Rauchen und Drogen vermeiden. Verwenden von Nasenstreifen, um die Nasengänge zu öffnen und das nächtliche Schnarchen zu reduzieren. Trinken von Kräutertees, die Entzündungen im Rachen reduzieren und bei der Muskelentspannung helfen können. Schnarchen tritt auf, wenn die Atemwege teilweise blockiert sind, entweder durch das Zurückfallen der Zunge in den Rachen oder durch eine verstopfte Nase. Wenn die Luft durch Mund und Nase strömt, gibt sie oft ein rauschendes Geräusch von sich, wenn sie durch den verengten Durchgang strömt. Obwohl es viele Ursachen für diese Blockade gibt, können einige von ihnen mit einigen einfachen Änderungen in ihrem Lebensstil leicht behoben werden. Es gibt viele Möglichkeiten, das Schnarchen zu stoppen. Ein solcher Weg ist die Verwendung der natürlichen Methoden wie Hausmittel, die keine Operation oder Medikamente beinhalten. Ein solches Mittel ist das Schlafen auf der Seite. Die Schlafposition spielt eine wichtige Rolle bei der Reduzierung des Schnarchens, da sie die Halsmuskulatur entspannt und Staus reduziert, indem sie die Atemwege frei und offen hält. Ein weiteres Mittel ist, den ganzen Tag über hydratisiert zu bleiben, wodurch verhindert wird, dass sich Schleim in ihrem Hals ansammelt und sie anfällig für Schnarchen werden. Das Essen vieler ballaststoffreicher Nahrung trägt auch dazu bei, das Schnarchen zu reduzieren, da sie sich dadurch länger satt fühlen und während der Nacht Säurereflux verhindert, der dazu führen kann, dass sie sich an Speichel verschlucken, was zu Schnarchen führt.
Schnarchen ist nicht nur peinlich für den Schnarcher, sondern kann auch für den Partner ein ernstes Problem darstellen. Die Folgen sind nicht nur auf den Schnarcher und seinen Mitbewohner beschränkt, Schnarchen kann oft zu Schlafmangel und Konzentrationsproblemen führen. Einige weiteren Methoden können sein, um das Schnarchen bei Ihnen zu Hause zu stoppen. Diese Methoden reichen von pflanzlichen Heilmitteln wie Lavendel, Kamille und Pfefferminzöl bis hin zu exotischeren Optionen wie Akupunktur oder Akupressur.